Wenn ich die Freunde meiner Kinder bei uns habe, bin ich dann verpflichtet, die einzucremen oder hafte ich vielleicht dafür, wenn die sich einen Sonnenbrand bei den Temperaturen da draußen holen? Und wenn ich eine Stadt gründen möchte, geht das so einfach? Wenn ich viel Land habe, kann ich nicht einfach eine Stadt gründen? Wir klären es in diesem Video. Hallo, ich bin Christian Solmecke, Rechtsanwalt und Partner der Kölner Medienrechtskanzlei Wildeborger und Solmecke. Es ist mal wieder Sonntag, Zeit für eure Nutzerfragen. Und die erste Nutzerfrage, die kommt von Jack G. Er sagt zunächst mal, dass er jemanden grüßen möchte. Jack G. möchte grüßen Katharina und den kleinen James. Liebe Grüße an Katharina und an den kleinen James von Jack G. Ja, die Grüße sind hoffentlich angekommen. Aber jetzt zur Frage, was ist, wenn ich mehrfach im Ausland umziehe und keinen Wohnsitz in Deutschland habe? Muss ich das in Deutschland noch jemandem mitteilen? Und was wäre, wenn ich alte Mietschulden habe oder Rechnungen oder was auch immer? Kann ich da noch Mahnbescheide haben? Erreichen die mich überhaupt im Ausland? Können die durchgesetzt werden? Keine Ahnung, welche Rechnung du da noch offen hast, Jack G., aber ich kann dir dazu Folgendes sagen. Seit November 2015 gilt in Deutschland das Bundesmeldegesetz. Du musst dich also zwingend abmelden, wenn du aus deiner Wohnung ausziehst und keine neue Wohnung im Inland beziehst. Wenn du ins Ausland verziehst, dann kann man bei der Abmeldung auch eine Auslandsanschrift angeben, wenn man das möchte. Musst du aber gar nicht und in deinem Fall würde ich es auch nicht empfehlen, wenn du nicht willst, dass man dich im Ausland noch findet. Also haben diejenigen, die dich suchen, schlechte Karten. Hat man allerdings trotzdem deine Anschrift gefunden, kann man die Sachen natürlich, die Schulden natürlich auch vollstrecken und die Ansprüche durchsetzen, auch noch im EU-Ausland. Da gibt es normalerweise grenzüberschreitende Mahnverfahren. Deutschland hat mit über 30 Staaten entsprechende Abkommen geschlossen. Darunter sind alle EU-Staaten. Also man wird schon globaler, auch in der Vollstreckung. Früher war das schwieriger als heute. Auch ein deutscher Mahnbescheid kann im Ausland zugestellt werden. Aber klar, wenn man dich spät erst findet, kann man sagen, vielleicht sind die Sachen schon längst verjährt. Kommt also darauf an, ob sich das lohnt, wenn die Mietschulden hoch genug sind. Vielleicht. Mickey Knox fragt, darf ich in Deutschland Land kaufen und meine eigene Stadt gründen? Ja, das ist eine gute Idee, nur es gibt in Deutschland kein Niemandsland. Du bräuchtest Niemandsland, um damit irgendwas machen zu können, ist in Deutschland nicht so. Denn wir haben zum Beispiel in den Gemeindeordnungen das Ganze geregelt. Da steht in § 16 Absatz 2 der Gemeindeordnung Nordrhein-Westfalen nichts, wofür wir nicht einen Paragraphen finden würden. Jedes Grundstück soll zu einer Gemeinde gehören. Und in Absatz 1 steht da, das Gebiet der Gemeinde besteht aus den Grundstücken, die nach geltendem Recht zu ihr gehören. Also alles ist aufgeteilt schon und ich befürchte, da hast du keine Chance mehr mit deinem Grundstück noch reinzukommen und eine eigene Stadt zu gründen. Johannes R. fragt, wenn ein Freund, eine Freundin meiner Tochter zu uns zu Besuch kommt und mit unserer Tochter im Pool planscht, muss ich das fremde Kind dann mit Sonnencreme eincremen? Oder sind die Eltern, die ihr Kind mit der Badesachen zu uns geschickt haben, in der Pflicht, es vorher einzucremen? Das ist eine spannende Frage. Es ist so, dass Eltern gemeinschaftlich die Pflicht haben, um Minderjährige sich zu kümmern und zu sorgen. Und sie müssen die Minderjährigen natürlich vor Gefahren schützen, ganz allgemein. Und man kann diese Aufsichtspflicht, die man hat als Elternteil, aber auch auf Dritte übertragen. Und die Übernahme, die kann auch stillschweigend erfolgen, zum Beispiel, wenn ein Kind einfach auf eine Geburtstagsparty oder eben, wie du sagst, auf eine Poolparty geht. Der Bundesgerichtshof, der hat schon relativ frühzeitig allerdings gesagt, dass nicht jedes gemeinsame Spielen auch Aufsichtspflichten auslöst. Da ging es um einen 4- und einen 6-Jährigen, die haben sich irgendwie getroffen und da kann man nicht sagen, wenn der 6-Jährige zum 4-Jährigen rübergeht, dass dann die Eltern des 4-Jährigen sofort Aufsichtspflichten haben. Also da kann man nicht sagen, dass da unmittelbar immer Rechtsfolgen ausgelöst werden. Könnte bei so einer Poolparty Eltern kommen, übergeben, schon anders sein. Das ist nicht nur das mal ebenso spielen. Also sagen wir mal, ja, grundsätzlich sind da schon entsprechende Aufsichtspflichten. Allerdings bestehen die nur immer nach den Umständen, was erwartet werden kann. Man nimmt Alter, Eigenart des Kindes, Charakter des Kindes und danach entstehen die entsprechenden Pflichten. Wenn also jetzt ein besonders junges Kind zu dir kommt und sich beim Planschen die Haut verbrennt, dann könnte es schon sein, dass
eventuell die Eltern, die da einen Strick draus drehen. Andererseits kann man auch sagen, die Eltern, die die Aufsichtspersonen ausgesucht haben, müssen die auch gewissenhaft und sorgfältig aussuchen, sodass da auf alle Fälle auch eine Mitschuld zu sehen sein werde und zu sehen sein würde und dann beide als Gesamtschuldner dran. Sowohl die Eltern, die die Aufsichtsperson falsch ausgesucht haben, als auch die Aufsichtsperson selbst, die entsprechend nicht eingecremt hat. Aber wie gesagt, hängt davon ab, wie alt ist das Kind, ist eine unmittelbare Gefahr für die Sonneneinstrahlung. Was man nicht sagen kann, ist, ja, ich habe jetzt die Aufsichtspflicht, aber wenn die sich nicht darum gekümmert haben, ist ja dann nicht mein Problem. Also da bitte euren Pflichten nachkommen. Cremt eure Kinder ein, liebe Leute. Denn Rot ist nicht das Durchgangsstadium zu braun, wie man früher so schön gesagt hat. Also chillt draußen, lasst uns ein Abo da. Das fände ich noch ganz cool, wenn wir hier bald die Viertelmillion erreichen könnten. Das geht aber nur, wenn ihr das Abo-Knöpfchen drückt. Und wer regelmäßig daran erinnert werden will, dass wir hier YouTube-Videos machen, der drückt auch noch das Klingelchen neben dem Abo-Knopf und dann habt ihr morgen schon eine Info von YouTube, wenn es hier das nächste Video gibt. Was morgen kommt, das sage ich euch auch jetzt schon. Guckt einfach unten in die Videobeschreibung, da steht drin, was morgen gesendet wird. Euch danke fürs Zuschauen, ich wünsche euch noch einen wundervollen Tag, tschüss und bis dahin.